Spiel brauche ich 3 Leute mit 3 Stühlen auf der Bühne. Und von euch hätte ich gerne einen Gegenstand, der kleiner ist als ein Elefant, aber vielleicht größer als eine Katze. Ein Gegenstand, der größer ist als eine Katze und kleiner als ein Elefant. Was war das gerade? Das da hinten? Ein Kühlschrank. Okay, dann erleben wir jetzt eine Collage an kleinen Lagerfeuergeschichten zum Thema Kühlschrank. 5, 4, 3, 2, 1, los! Kannst du noch was auflegen? Mir ist das so kalt. War voll die coole Idee, aufs Festival zu gehen, echt. Das ist schon ganz schön einsam hier, oder? Ja, aber wir können halt nicht bei den Zelten das Feuer machen, das ist doch klar. Aber die Sterne sind über uns. Ja. Wisst ihr, das erinnert mich irgendwie an das alte Haus, was ich damals hatte. Ihr wisst schon. Du hattest mal das war das, was ich von meinem Vater geerbt habe. Das war doch dieser Resthof. Genau, da hinten an dem See. Ja. Da gab es auch alles, was man sich so wünschen konnte. Da konnte man angeln oder ein kleines Boot hatten wir da auch und ein kleines Häuschen mit allen Begebenheiten, die man sich so wünscht. Das Oma-Häuschen, ne? Genau. Ja, das Oma-Häuschen. Oh, da nur haben wir die Partys Küche. gefeiert, ey. Die Küche. Die Küche war immer ein wenig seltsam. Und das war so. So, wer noch ein Bier? Ja. Ich gerne. Hallo? Danke. Prost. Alter, euer Klo ist ja noch voll altertümlich, nicht eins? Klar. So mit Leine und so. Voll. Das hat man hier auf dem Land halt so manchmal. Wir können echt froh sein, dass wir Strom haben. Ja, Prost erstmal. Ja, Ne? Prost. Oh, ja. Schon getrunken. Habt ihr auch was gehört? Die Kühlschranktür ist auf. Das alte Ding. Ist das noch so eine Bosch, so eine alte? Diese Griffe sind so geil. Ich weiß auch nicht. Das ist, die habe ich auch von meinem Vater geerbt, genau wie das gesamte Haus. Ja. Sag mal, wie war das eigentlich mit deinem Vater damals? Er ist irgendwann verschwunden. Verschwunden? Ja, er ist einfach verschwunden. Dein Vater ist einfach verschwunden. Ja, Also, er war in sein Wochenendhaus gefahren, also hierher. Und wollte eigentlich am Tag wiederkommen. Und wir haben dann 3 Tage nichts von ihm gehört. Und sind, Lass mich raten, er wollte Zigaretten kaufen gehen. Sorry, ich wollte nicht zu nahe treten. Leute. Ja? Guckt mal eben auf den Kühlschrank nur kurz. Ich weiß nicht, guck mal kurz. Das ist ein Kühlschrank, Mann. Da ist doch gar nichts. Das ist nix. Also, ja, Ja. also dann. Okay, jetzt hab ich's auch gesehen. Sag mal, hast du da... Ich denke genau wie mein Vater, der hatte Asthma. Willst du mich verarschen? Ey, hast du... Ey, dieses Geräusch, das erinnert mich da total dran. Hast du den Joghurt zu lang drin gelassen oder was? Kommt dir schon entgegen. Guck du. Ja klar, ich als einzige Frau, ja super. Leute, Ja, ey. Hallo? Oh. Du musst. Nein, die Griffe sind anders. Jetzt lass das. Bevor du ihn kaputt machst. Hallo, Joghurt? Warte mal, du musst den Griff erst so ziehen. Und nicht an der Seite, sondern hier. So. Guck mal. Siehst du? So. Guck. Ich kann nichts erkennen. Alter! Wir müssen die da rausholen!
Was ist mit dieser Der Carla wird immer noch vermisst. Oh Gott, nicht. Und dein Vater? Ja, natürlich auch. Und es wurde nie eine Leiche gefunden. Alter. Oh Gott. Alles, was ich von Carla noch habe, ist dieser Bierdeckel von dem letzten Bier, das sie getrunken hat. Eine wertvolle Erinnerung. Ja. Aber warte mal, ich habe was viel Gruseligeres. Ich meine, das ist schon... Ja. Ich habe doch mal hier in der Bäckerei gejobbt, hier Konditorei. An der Hauptstraße in diesem Ding. Ja, ja. Hab ich da doch ein paar Mal Ja, gesehen. ja, bei dem Berliner da. Ich sag euch, ey, das war erstmal ein ziemlich harter Job und dann musste ich abends als Einzige immer alles sauber machen, ne? Und? Naja, das war so. So, scheiße, die Torten. Ins Kühlhaus. Oh, da ist ja noch eine. Warum kann der Bäcker das nicht machen? Hallo! Wer ist da? Hallo! Herr Mertens hatte mich angerufen. Ja? Ich soll hier das Kühlhaus überprüfen. Nachts um 11:30? Ja, wir arbeiten einen 24-Stunden-Reparaturdienst. Ja, dann kommst du mal rein. Moin! Moin. Oha! Oha, wir haben aber eine ganz schön schwere Kühlhaustür. Ja, ja. Das ist noch die alte Bauweise und die Dinger sind nicht ungefährlich. Ja. Ja, ich habe auch gleich Feierabend. Oh, Sie können ruhig nach Hause gehen. Ich kann ja alleine weitermachen. Ja, Lassen ich Sie muss nur- noch den Rest da zu Ende wischen, aber ja, ne? Ja gut, ich fange hier einfach schon mal an. Machen Sie das. Ich wische noch mal hier. Auflagen aus. Erstmal die Temperatur prüfen. Schnipp, eine halbe Stunde später. Jo, Temperatur stimmt. Hallo? Sind Sie noch da? Also eins kann ich schon Ich mal habe Sie ganz sagen. lange nicht gehört, ja. Hab ich nicht gehört. Das weiß ich ganz genau, was das ist. Ja? Das ist Das, ein Bolzenfehler im Gelenk der Tür. okay, dann machen Sie mal. Muss ich den Bolzen komplett auswechseln, hat keinen Zweck. Oh Gott, was für ein altes Ding. Entschuldigen Sie. Haben Sie diese Beule auf dem Kopf schon immer gehabt? Eine Beule auf dem Kopf. Ja. Sie haben recht. Aber... Genau auf den Kopf gefallen? Das stand damals in allen Zeitungen. Das wusste ich gar nicht, dass du das warst. Ja, das sagt ihr, ich habe da echt lange ein Trauma von gehabt. Musste Ist es auch ein bisschen kalt? Mir ist schon die ganze Zeit kalt. Schmeiß mal noch was rauf. Ist richtig kalt. Übrigens hat die Polizei festgestellt, die Beule war da, bevor die Tür ihm auf den Kopf gefallen ist. Krass. Geil, ne? Scheiße. Und er war eine halbe Stunde allein da drin.
Das ist schon ganz schön gruselig manchmal hier so allein im Wald. Da Auf dem Festival. fällt mir was ein. Ja? Kennt ihr das, wenn der Kühlschrank so vibriert? Ja, das hat meiner auch immer. Der summt auch. Ich trinke ja Apfelsaft immer nur aus Flaschen und dann stehen manchmal 2 Flaschen nebeneinander und dann klirrt das. Ja. Ja. Und eines Nachts dann klirrte das und eigentlich schlafe ich dann. Also ich merke das, Ja. ich werde einmal wach Ja, und dann schlafe ich weiter. ja. Aber an diesem Abend war das so. Ja, klar. So, Ruhe im Karton. Schatz, es klimpert schon wieder. Ich hab die doch gerade auseinandergestellt. Leg dich wieder hin, ich komme sofort. Schatz. Schatz, alles in Ordnung? Ruf die Polizei! Nein! Ruf nicht die Polizei. Rüdiger, was willst du hier? Ich bin zurückgekommen, um euren Apfelsaft zu trinken. Du bist tot! Wer ist das? Das ist Rüdiger! Aber ich habe noch... Dein Was? Und es Onkel? mir noch einen Apfelsaft. Mein Onkel! Dein Onkel, mit dem du die Apfelernte gemacht hast? Ja, natürlich, der mit der Mosterei. Ich hab die Äpfel aufgehoben! Nehmen Sie alle Apfelsaft. Sie können allen Ich Apfelsaft war haben. in der Mosterei. Und ich schicke mich kurz weg, einen Apfelsaft zu holen. Du kamst nicht zurück und ich fuhr in den Most. Ich fiel in den Most und du hast mich vergessen. Ich wollte dich rausziehen, ich bin zu spät gekommen! Und jetzt habe ich immer noch Durst auf Apfelsaft. Das kann nicht wahr sein, der Mensch, der... Der ist real. Und dieser Durst hört niemals auf. Heißt das etwa, dass du jetzt jede Nacht an meinen Kühlschrank gehst, an unseren Kühlschrank? Und ihr habt gefälligst immer Apfelsaft da. Glaubst du nicht? Geist, du kannst ihn auch noch anfassen. Ja, komm. Wir haben ihn nie wieder gesehen, aber jede Nacht stelle ich 2 Flaschen Apfelsaft rein. Und jeden Morgen sind die leer. Ich hatte doch eigentlich Bier mitgebracht. Most.